Natürlich ist das Blödelei, unverstellter Spaß am Spaß. Die Enkel von Herricht und Preil in Hoppeshof Theater zu Dresden weiß ich. Premiere für eine überaus launige Hommage für die beliebtesten Comedians der DDR, Herricht und Preil eben. Eine Schar Vögel? Das ist ein Satz Vögel. Ja, ja. Dass man immer wieder sich in dieses Abenteuer stürzt, den Herricht irgendwie was beizubringen und dann wieder scheitert bzw. eben die Nerven verliert und der andere gewinnt. Amsel, Drossel, Fink und Spatz und der ganze Vogelsatz. Ach, so ein dummes Zeug! Der eine weiß was, aber es nützt ihm nichts, weil der andere sich gegen das ewige Belehrtwerden, gegen die Bevormundung mit wortverdreherischer Dummstellerei wehrt. E mit Akzent gu. Mit was? E mit Akzent gu. Haben Sie es mal mit Einheiten versucht, Leute? Das ist ein Besserwisser eben. Es gibt diesen Typus des Besserwissers und den gab es vorher schon und den gibt es heute noch. Ja, aber auf jeden Fall einer, der über alles Bescheid weiß. Das haben wir alle irgendwo kennengelernt, der berühmte Vertreter an der Tür. Dirk Neumann und Carsten Linke als die Enkel der seligen Herricht und Preil leisten eine schweißtreibende Schnitzeljagd auf lauernde Pointen und ungarische Reiseziele. Nach Balatonlele oder Balatonlele-Felsö oder nach Balaton-Balatonle. Die Witwe des Wortwitz-Akrobaten Hans-Joachim Preil war übrigens gefeierter Premieren-Ehrengast. Ich habe herzhaft gelacht. Ich wüsste, dass mein Mann auch herzhaft gelacht hätte. Der hätte sich genauso gefreut wie ich. Ich finde die beiden ganz hervorragend. Ach, Herr Preil, Sie werden es mir doch bestimmt sagen. Ja! Wohin reitet der Reiter beim Rennen? Na, wohin? Na, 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 zum Einlauf. Von Rolf Herricht gibt es ein Zitat, ein treffliches Komiker-Credo. Die Menschen werden schöner, wenn sie lachen. Ihre Augen bekommen einen Glanz, wenn sie sich freuen. Genauso war es an diesem Abend.